Seif alles Dreck von dem Scheiß in den Zähnen. Ah. Weißt du, wie meine Begrüßung geht? Nein. Du bist ein guter Sieg. Weißt du, wie meine geht? Nein. Also, wir sagen Ali und ciao der gelbe. Ja. Und du kannst von mir aus einfach Ali. Sag mal Ali. Au. A. Sag mal A. Ah. Ja. Und jetzt Ali. Ali. Ja, Rafta. Die Begrüßung gut. Ali und ciao der gelbe. Hier ist mal wieder der Fritiert Lerso. Ja Mann, der Lerso ist mal wieder back in the business. Aber natürlich nicht allein. Nein, ich habe hier auch. Guten Morgen. Du bist schon ein bisschen morgen, wir haben 3, aber scheißegal. Ja, wie heißt ich? Ja. Ja, ich bin der Timon. Ihr habt sicher von meinem wunderschönen Vlog gesehen, dass wir hier etwa eine halbe Stunde raufgepilgert. Ich bin am Schwitzen bis zum geht nicht mehr, der stirbt auch fast nicht mehr, weil ich einfach stinke, wie es weiss nicht was. Der Himmel wieder zurück. Und ja, eigentlich kann ich nicht viel sagen, wir spielen Marry Fuck Kill, also MFK. Wir haben Schweizer YouTuberinnen und YouTuber, wir haben deutsche YouTuberinnen und YouTuber und wir ziehen je 3 ziehen. Was aber auch ganz wichtig ist, wir haben Männer. Ui! Wir haben Männer dabei, also bei denen, die wir noch mitraten, wie und was. Und ihr seht natürlich immer unten eingebrannt, welche genau, dass wir jetzt gezogen haben. Und ja, ich würde sagen, der Gast fährt an. Unge. Schürin David. Der Schürin David, also. Tanz! Wow! Ja moin, also, unten Schürin David und der Tanzverbot. Unge will dich heiraten. Schon? Safe auf Madeira, weißt du, geil? Ja gut, schon so, Alter. Ein bisschen auf seinen Nacken flexen, Alter. Fuck. Fuck, safe mit Schürin David, Alter. Einmal, ui. YOLO. Und Tanzi, jo. Du willst Tanzi umbringen? Ja. Nee, Hey, was willst du Bruder. machen? Ich weiß so nicht. Also, sind wir eh dran? Sind wir eh dran, Deutsch gut. Der Oli Nelson, Jody Calussi, Mrs. Vilo. Also ich glaube, Oli, ich muss sie leider erschießen. Ich kenne dich nicht, ich hab noch nie ein Video gesehen, es tut mir leid. Ich weiss nicht, wie es ist, du siehst noch relativ sympathisch aus. Aber ich kann dir jetzt leider nicht mehr dazu sagen, ich kenne dich am wenigsten von denen, von dem her tut mir leid. Ich glaube, ich würde Mrs. Vilo, Kurti einmal Ratsch Ratsch und Jody Calussi würde ich glaube heiraten. Ich glaube, mit der, keine Ahnung, ich kenne die besser von den Videos her, darum würde ich sagen, könnte man mit der mehr eine Heirat vorstellen als jetzt mit der Mrs. Vlog. Rivi? Auch kommen eigentlich bei mir nur Männer. Ich wollte jetzt sogar mal sagen. Maelo? Egal. Ah, warte, du musst zeigen, wie Maelo geschrieben ist. Maelo, ja, der denkt. Sehen wir das? Überhaupt? Ja. Maelo! Und, also warte mal, Rivi, Maelo und Nati. Der Rivi kommt von Deutschland, also Kili. Ich glaube, ich würde den Maelo heiraten. Ja, schön, ja. Ich so. Der ist schon herzig. Den Maelo heirate. Und bei Nati gehst du stecken. Ja. Ja, scheint's Maelo, ja. Nein! Ich hab's Kathi, Alter! Kathi Krasowitsch, nein! Nicola Probst, der Ehrenbruder, der Adi. Adi! Nicola Probst, ich muss dir leider die Stricke über den Ring ziehen. Das Kathi würde ich einfach kurz, also mehr als 2 Minuten würde ich bei der nicht verbieten. Der Adi kennt natürlich am besten und natürlich dank seinem riesen geilen Schnauzkollegen. Ich würde mich gerne von ihm kutzeln, also mit dem Schnauz. Und darum würde ich sagen, mit dem, das wäre der Mann, den ich mir gerne in einer Beziehung und respektive in einer Heirat vorstellen könnte. Und darum, Adi, wär's du. Wär's du? Wärst es du? Dagi B, Bibis Beauty Palace, Mr. Elia. Ja! Ja, moin, Digga. Nein, ich glaub, Bibi heirate, der Elia töte. Sorry, Elia, dafür. Und Dagi. Nein, nein. Ja, aber wer soll ich sonst nicht? Ich hätte den Elia auch gechattert. Also jetzt kommen wir zur letzten Runde. Es hat noch 4 Sachen, respektive nehmen wir die 3 raus. Und dann tun wir dann beide beantworten. Ja. Lego, du darfst ziehen. Monte. Oh shit, Monte, Monte. Julia Beautx. So. Die Labouche, respektive die Larouche. Fokussiert, ja. Würde ich glaub heiraten? Weißt du der andere noch? Larouche. Oh. Larouche. Oh. Ja, und eine Nacht mit der Larouche. Aber nicht mit Monte. Hey. Nein. Bro, das hat sicher ein verdammt geiles Foto. Ich schwöre dir. Ich glaube, ich würde Monte heiraten. Nein, aber ich glaube, Monte auch eben einfach. Das ist einfach lustig, Kollege. Das stimmt. Von dem her würde ich eigentlich sagen, ja, ich bin auch ein Lustiger. Ja, moin. Ja, mein Bruder, die mal vielleicht. Mal wegen dem würde ich sagen, Monte, ja Mann, den würde ich heiraten. Jetzt kommt die Frage der Fragen. Ich glaube. Larouche, ich glaube, ich muss sie killen. Du bist mir ein bisschen zu klein mit deinem Kindergartenrucksack. Ah, die ist 1,55. Ja, irgendetwas. Die kommt mir bis zu den Knien. Und darum, Larouche, leider muss ich dir auch den Strick um den Hals ziehen. Und Julia Beautx, ja, so für eine Nacht würde ich nicht Nein sagen, zu Bären. Von dem her wäre das meine Wahl. Ich glaube, das wäre es jetzt schon gewesen. Was aber noch ganz wichtig ist, Jetzt kommt der Hure sich doch weil der an. Traktor daher kommt, lasst ihr jetzt ein Like da, weil ich habe mich hier 10 Minuten raufgekrüppelt. Und er auch. Auf jeden Fall, das wär's gewesen mit dem erregenden Video. Jetzt gibt's aber noch ein paar Sachen. Natürlich, lasst es ist gut Pro da. Also natürlich ein Like. Weil wir haben, was haben wir vorgehabt? Was soll ich sagen? Oh shit, Ganz ein paar Warte, mal schauen, ob wir das machen. Kühe melken! Oh shit, ich weiß nicht, ob man das gehört. Sogar. Ali! Auch schon. Auf jeden Fall, wir machen eine Wanderung. Und zwar die Schweizer YouTuberinnen oder YouTuber, die Bock haben, mit uns beiden einen wunderschönen Ausflug im Walliser Jura zu machen. Im Walliser Jura. Ja, das war ein Witz, weißt du, ich muss keinen Sinn geben. Hey, ich kann's nicht checken. Du sagst, du bist der, der erzählt hat, du hast mir mit dem Test die Schweizer nicht erkannt. Aber ja. Ey, warte, aber jetzt, was soll ich sagen, ob es länger wird? Ich habe mal in der 7. Klasse, ich bin einfach scheiße in Geografie, ich meine es ernst. Wenn mir einer sagt, wo ist Bier, sage ich keine Ahnung, nicht Walden. Auf jeden Fall, ich habe keine Ahnung. Und ich habe in diesem Test gespickt, weil ich gewusst habe, ja mein Bruder, ich bin Geo, scheiße. Dann ist der Test gekommen, ich hatte es 2,9 gehabt, mit Spicken. Und hat die Schweiz nicht erkannt. Auf jeden Fall, wenn ihr mit jemandem möchtet wandern, Schweizer YouTuber und Schweizer YouTuberinnen, dann meldet euch bei uns. Ja. Wenn wir 200 Likes haben, machen wir das natürlich. Also das ist jetzt natürlich deine Aufgabe, weil du das möchtest sehen, wie wir Schweizer YouTuberinnen und Schweizer YouTuber irgendwo sonst irgendein huere Kaff raufsäckeln, dort oben übernachten und am nächsten Tag wieder runtersäckeln. Dann lasst jetzt ein Like da. Und wenn irgendeiner von euch natürlich zuschaut, der Schweizer YouTuber ist, dann schreibt jetzt unten in die Kommentare, schau, ich will dabei sein und dann wirst du dabei sein. Hallo, ciao zusammen, der Lars mal wieder aus dem Schnitt wieder, weil er es echt nicht herbekommt, ein richtiges Video zu drehen und alles drinnen zu sagen. Noch einmal zu dieser Challenge, also Challenge einfach für zum Wandern. Wir machen es jetzt so, dass wir einfach auf meinem Video und auf dem Timmy Time im Video, apropos Timmy Time, der ist hier oben verlinkt oder auch unter der Biografie. Was wollte ich sagen? 200 Likes müssen es insgesamt sein, das heisst, wenn wir jetzt auf meinem Kanal 100 haben und auf seinem Kanal 100, dann sind das 200 und dann lenkt das respektive in beiden Videos zusammen 200 Likes und dann gehen wir mit ein paar Schweizer YouTuber wandern und ja, man wird auf jeden Fall geil. Also wenn du das möchtest sehen, dann drück jetzt auf den Like-Button und sag deinen Kollegen, ich will das unbedingt sehen, wie der Lars da irgendwie der Berg das aufgejagt wird und dann sollen die auch das Like da lassen und ja, und falls du noch kein Abonnent von diesem erregenden Kanal bist, dann hast du jetzt die Möglichkeit, einfach jetzt auf den huren Like-Button, dann natürlich auch, aber auf Abonnier-Button drauf zu hauen. Wir haben bei ihm, wir haben beim Timmy Time auch ein geiles, erregendes Video gedreht. Es geht um Wahrheit oder Lüge. Und da haben wir uns auf jeden Fall huere auf die Schnur gegeben. Also zuerst natürlich bei mir hier ein Like da lassen. Und dann geht ihr zum Timmy Time über, er wäre entweder in der Videobeschreibung oder hier oben nachher verlinkt. Ja. Das wäre es eigentlich gewesen. Willst du noch etwas sagen? Der ist sprachlos. Auf jeden Fall, das wär's gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche noch einen schönen Mittag, schönen Morgen, schönen Abend, was auch immer. Und ja, hilfe miteinander und tschüss! Ciao, ciao, ciao. Jo, mit auch. Leer zwischen der Rad. Er zieht sich an. Der Hosenladen rauf und cool an. Schon wieder so ein Theater. Hure Sicht. Dabei bin ich nur bei meiner Mutter gewesen. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim.